Ich will Freiheit, Willi. Freiheit! Ist ja ne tolle Idee und wie! Ich hab zwei Millionen Schulden! Äh... Danke. Und da steht sogar, wie ich meine Fallen mit los werde. Also, das Bessere konnte ich nicht finden. Also, äh... Jetzt gehört mir allein dieses wunderschöne Raumschiff. Ja, leider, leider, zieh sich aber am besseren Scherz einfallen, was ich könne. Das ist doch nicht der Zettel. Wo ist denn jetzt wieder... Oh, was ist denn hier? Da sind sowieso nur diese Wu-Wus. Die stören mich sowieso. Aber das macht nichts. Die sind ja bald nicht mehr da.